Willst du jetzt auch noch meinen Posten übernehmen, Brutus? Nein, mein Cäsar, natürlich nicht. Ja, also, dann nerv doch nicht mit eurem Scheiß! Mein Cäsar, Alesia ist gefallen. Gallien ist unser. Was? Was soll das? Was soll ich damit anfangen? Ich verstehe diese schwachsinnige Bemerkung überhaupt nicht. Die Schlacht. Wir waren siegreich. Ihr wolltet informiert werden, sobald das Neue... Ja, natürlich wollte ich informiert werden. Ist mein gutes Recht als Feldherr, oder nicht? Oder willst du jetzt auch noch meinen Posten übernehmen, Brutus? Nein, mein Cäsar, natürlich nicht. Ja, also, dann nerv doch nicht mit eurem Scheiß! Ich arbeite hier, stört mich! Geht das in eure blöden Schädel nicht rein? Tut mir sehr leid, ich wollte... Ich wollte, ich wollte! Du müsstest nicht mal selbst hören, du dumme Sau, da! Was interessiert mich denn dein blödes Gallien? Ja, aber Gallien ist ein strategisch wichtiger... Leck mich doch am Arsch, Mensch! Hier kommt ihr an, ihr Schissen, mit euren römischen Scheißvisagen und redet und redet und keine Sau weiß, was ihr eigentlich von mir wollt! Was wollt ihr? Wir wollten euch eigentlich nur vom glücklichen Ausgang... Ich hau dir deinen glücklichen Ausgang in deine Scheißfresse! Du konformer Arsch, doch! Diesmal schlage ich in die Fresse, da kannst du dich drauf verlassen, doch! Wenn du zu frech wirst! Ihr benehmt euch so plump und so blöd! Dabei müsstet ihr eigentlich wissen, dass man mich ganz leicht behandeln kann, wenn man nur vorsichtig mit mir umgeht! Aber das geht in eure blöden Schädel ja nicht rein! Entschuldigt, mein Cäsar, aber eigentlich wollte euer Ziehsohn Brutus euch nur den siegreichen Lorbeerkranz aufsetzen. Ja, Mensch, dann sag das doch! Oh, das ist wirklich ein sehr, sehr schöner Kranz, nicht? Komm, komm, setz ihn mehr auf, Brutus! Komm, hab keine Angst! Au! Pass doch auf, du Arschloch! Du hast mich gepickt, du Drecksau! Ich hau dir deinen beschissenen Lorbeerkranz in deine blöde Fresse, du dumme Römer-Sauder! Hier und da und nochmal so! Und jetzt? Lasst mich allein. Ich muss nachdenken. Und bringt mir Wein und Huren. Mir reicht's jetzt, Brutus, nicht! Irgendwann, das verspreche ich euch, irgendwann ist er dran. Später, Brutus, später. Raus, hab ich gesagt! Alle raus! Auch du, Brutus, raus! Und Brutus, ich liebe dich, du Arschloch! Natürlich können Sie mich alles fragen. Ich meine, es gibt gar keine blöden Fragen für meine Begriffe, nicht? Nur blöde Antworten. Läuft denn die Kamera schon? Ja Mensch, dann sagen Sie doch was! Was ist denn das hier für ein Scheiß? Sie blödes Arschloch! Ist es überhaupt der Moment gekommen, dass ich dir in die Fresse haue, du dumme Sau da? Oh, und diese Rattenpisser! Ihr könnt ja selber saufen, Bande von Idioten! Musik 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017